Diese Beauty-Produkte benutzt die royale Schönheit. Herzogin Katharina ist weltweit für ihre innere und äußere Schönheit bekannt. Die strahlende Frau an der Seite von Prinz William gilt als absolute Beauty-Ikone, sie ist Vorbild für Operationen, ihr Stil wird reihenweise kopiert und der Cartier-Effekt hat schon so manches Label berühmt gemacht. In Sachen Make-up schwört die 35-Jährige auf einen simplen aber frischen Look. Einige Produkte benutzt die zweifache Mutter schon seit Jahren, Herzogin Katharina schminkt sich selbst Prinzessin hin oder her, Katte soll sich um ihr eigenes Make-up kümmern. Für ein dezentes Smoky Eye schwört sie auf die Naked-Palette von Urban Decay und Hypno mit Circumflex C Mascara von Lancôme mit Circumflex Me. Laut Osweglü soll sie für den perfekten Glow Bobby Bronze Schimmerbrick in Bronze benutzen. Wenn sie nicht gerade schwanger ist, stehe aber auch selbst Bräuner auf dem Plan. Deswegen trägt Katte nie farbigen Nagellack, passend zu ihrem restlichen Beauty-Look liebt die hübsche Brünette natürlichen Lack auf ihren Fingernägeln. Laut britischer Marie Claire seien farbigen Nägel bei offiziellen, royalen Events nicht erlaubt. Ihre Hände sind natürlich stets gepflegt, die Nägel sind kurz und eckig geformt. Laut Damai geht sie zur Maniküre zu Marina Sandoval, zu dessen Kunden neben den Royals auch Paris Hilton, Elle Macpherson und Claudia Schiffer gehören. Dort entschied sie sich zur Hochzeit im Jahr 2011 zum Beispiel für Essie Allure, einen rosa-stichigen Nude-Ton. Auch die Queen soll schon seit 1989 ausschließlich Essies Ballet Slippers, ein heller rosa Ton, tragen. Diese Feuchtigkeitscreme benutzt Herzogin Katharina. Katte soll auf die Hautpflege der Schweizer Marke Karin Herzog schwören. Deswegen bietet diese jetzt sogar das Royal Oxygen-Regime an, ein Set bestehend aus 4 Schritten, welches die Herzogin vor ihrer Hochzeit befolgt haben soll. Zum Preis von umgerechnet ca. 190 Euro kann man ein Face Scrub, ein Anti-Aging-Korrektorserum, eine Hydrating-Face-Mask und eine Nourishing-Face-Creme erwerben und so königlich frisch aussehen. Ihr Lieblingsduftkatte soll den Orange Blossom-Duft der britischen Marke Jo Malone so sehr lieben, dass sie bei ihrer Trauung in Westminster Abbey sogar Kerzen dieser Duftrichtung aufstellen ließ. Das berichtet das Toven & Co. und Tri Magazine. Es gibt sicherlich selbst im Leben von Herzogin Katharina auch mal Tage mit schlechter Haut oder ohne Make-up, aber die verbringt sie dann wahrscheinlich geschützt hinter Palastmauern. Ihr einzigartiges Strahlen wird man selbst mit diesen Produkten nicht imitieren können, aber ein guter Schritt in Richtung Aussehen wie ein Royal ist es allemal.